als Muslim stirbt, als Muwahhid, der Tawhid praktiziert, dass er irgendwann aus der Hölle herausgeführt wird. Zum Beispiel durch die Schafa'a, durch die Fürsprache des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Denn Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran in Surah 4, Vers 48, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah vergibt nicht, dass man ihm Schirk gegenüber begeht, aber er vergibt, was darunter ist, wem er will. Und wie gesagt, wem er will, bedeutet hier natürlich nicht Glückssache, sondern Allah subhanahu wa ta'ala ist gerecht und barmherzig. Dann fragen wir Muhtadun, was ist hiermit gemeint? Denn es gibt in der Scharia, es gibt im Koran und in der Sunna 2 Arten von Rechtleitung. Die Rechtleitung der Irshad, des Zeigens, des Deutens auf eine bestimmte Sache, beziehungsweise Dalala, und die Rechtleitung Huda im Sinne von Tawfiq, von dem Erfolg. Im Sinne von Rechtleitung ist zum Beispiel, wo Allah subhanahu zum Beispiel über den Propheten sagt, du leitest nur zu einem geraden Weg. Das heißt, der Prophet leitet zu einem geraden Weg. Aber was ist seine Rechtleitung? Nicht die Rechtleitung von Tawfiq, sondern dass das, was der Prophet lehrt, dass das die vollkommene Rechtleitung ist. Ja? Und er leitet nicht in die Irre. An anderer Stelle ist es Allah alleine, der Recht leitet. Das heißt, ob du das, was du gehört hast, dieses Wissen wirklich praktizierst, ja, ist von dem Erfolg abhängig, den Allah dir gibt. Und das ist auch kein Glücksspiel, sondern Allah subhanahu wa ta'ala weiß, wen er recht leitet. Alhamdulillah. Dies zu diesem Punkt, dies zu diesem Vers. Ihr seht, liebe Brüder, wie viel Weisheiten da drin sind. Ich werde nun auf einige Vokabeln eingehen, die wir in diesem Vers haben. Allah subhanahu wa ta'ala sagt zunächst, Alladhina. Alladhina bedeutet diejenigen. Und dies, das nennt man Ismun Mawsul auch in der arabischen Sprache. Also Alladhina heißt diejenigen. Mehrzahl für eine Gruppe von Männern und Frauen oder nur Männer. Dann im Singular, derjenige heißt Alladhi. Derjenige, ja. Dann diejenige heißt Allati. Dann die 2, wenn es ein Mann oder eine Frau oder 2 Männer sind, Alladhani. Dann die 2, wenn es 2 Frauen sind, Allatani. Dann, wenn es mehrere Frauen sind, sagt man Allai oder Allawati. Ja, das dazu, damit man diese Sache schon mal hat. Und wie gesagt, bei Mehrzahl, Plural, Männer und Frauen oder nur Männer, Alladhina. Ja, also, Alladhi, Allati, Alladhani, Allatani, Alladhina, Allawati, beziehungsweise Allai. Aber wir bleiben mal bei Allawati, damit man diese Vokabel hat. Das war die erste Vokabel. Dann hat man Amanu, das heißt Glauben, aber die Vokabel behandeln wir heute nicht. Dann haben wir Lem. Lem ist ein Partikel, der zur Verneinung benutzt wird. Lem yalid wa lam yulad. Er hat nicht gezeugt und wurde nicht gezeugt. Dies wird immer eingesetzt vor einem imperfekten Verb. Und dieses imperfekte Verb wird dann in den Jazm hineingesetzt, sodass man am Ende das ist vielleicht etwas kompliziert noch, darauf kommen wir dann später zu, weil es in die Grammatik hineingeht. Wie gesagt, Lem ist ein Verneinungsartikel. Er hat nicht. Deswegen heißt es ja auch hier, Alladhina amanu wa lam yalbisu imanum bidhulm. Diejenigen, die glauben und ihren Glauben nicht mit Zulm verdecken. Dann Iman. Iman heißt Glaube. Al-Iman heißt der Glaube. Und Imanun heißt ein Glaube. Al-Iman. Iman, Glaube. Dann Hum ist ein Damir, ein Pronomen. Das heißt sie. Und hier gehe ich mal durch. Wenn ich zum Beispiel sagen würde, ihr Iman, ja, Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum. Ihren Glauben. Das heißt, Hum ist sie, ihren Glauben. Ja. Dann, mein Glaube würde heißen, Imani. Das heißt, das Damir, ja, al-ja am Ende, ja, ja. Mein Glaube, Imani. Dein Glaube, wenn du ein Mann bist, Imanuka. Dein Glaube, wenn du eine Frau bist, Imanuki. Und nehmt euch am besten einen Zettel und fangt an und schreibt euch das einfach in deutscher Umschrift auf. Imanuki.
I-M-A-N-U-K-I. So könnt ihr euch das ganz leicht merken. Weil viele haben angefangen, das erstmal in der Umschrift zu lernen. Ja? Ihr könnt natürlich auch direkt, wenn ihr schon die arabischen Schriftzeichen könnt, dafür haben wir einen anderen Kurs, bieten wir dafür an, könnt ihr es natürlich direkt auch auf diese Art und Weise schreiben, aber es hilft ungemein, damit man erstmal lernt zu verstehen und zu sprechen. Das Schreiben kann man auch noch parallel dazu lernen. Imanuki. Dann, unser Iman heißt Imanuna. Unser Iman, Imanuna. Das heißt, der Partikel am Ende, das Damir, das Pronomen Na, unser Iman. Dann, euer Iman, Imanukum. Immer wenn es auf eine Gruppe geht, die man sieht, die auf einem ist, eine Gruppe von Menschen, Imanukum. Deswegen sagt man Salamu alaikum, ist eigentlich für die Mehrzahl. Man kann auch sagen Salamu alaika, ja, auf dir oder Salamu alaiki. Ja. Und deswegen unser Iman, was sagen wir im Gebet? Assalamu alayna, auf uns. Auf uns. Ja. Also Imanuna, unser Iman. Imanukum, euer Iman. Dann, wenn es eine Gruppe von Frauen ist, Imanukunna, euer Iman. Ja? Dann, wenn es eine Gruppe von Männern ist, oder Männer und Frauen gemischt, Imanuhum, wie hier, diejenigen, die glauben und ihren Iman, lam yalbisu imanahum bidhulm, imanahum bidhulm, also Imanuhum. Ja? So, dann, wenn es eine Gruppe von Frauen ist, Imanuhunna. Ja, damit man diese Sache hat. Wenn es mehrere sind, 2 Leute, Imanuhumma, der Glaube von diesen beiden. Oder wenn es 2 sind, die man sieht, also wenn es 2 irgendwo sind, der Glaube von den beiden, die irgendwo sind, sagt man Imanuhumma. Und wenn es der Glaube ist von euch beiden, Imanukuma. Okay, das dazu, das immer schreiben. Dann das Ba, Bi-Wulm heißt mit oder durch. Ja? Mit oder durch heißt Bi. Ja, und da gibt es viele Beispiele in der arabischen Sprache. Also hier ist das beste Beispiel. Die ihren Glauben nicht mit Zulm vermischen. Und es gibt einen Unterschied, es gibt noch ein anderes Wort für mit, das könnt ihr euch direkt merken, das heißt Ma. Ma heißt auch mit, aber Ma heißt mit im Sinne von gemeinsam mit. Ja. Und Bi ist als mit im Sinne von durch. Die ihren Glauben nicht mit Zulm vermischen. Was ist Zulm? Zulm heißt Ungerechtigkeit. Das waren die Vokabeln zum heutigen Thema. Möge Allah uns Nutzen verschaffen durch diese Unterrichtsreihe. Ich bedanke mich bei euch. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.